Warum schnarchen Menschen? Ihr fragt, ich antworte und die Antwort lautet, manchmal ist ein Schnupfen daran schuld, aber oft ist es eben einfach nur unsere Lage beim Schlafen. Denn wenn wir schlafen, entspannen sich alle unsere Muskeln. Also auch Nase, Mundraum und Hals. Das kann dazu führen, dass beispielsweise die Zunge die Atemwege versperrt. Sie rutscht dann einfach in unseren Rachen. In so einem Fall muss man durch den Mund atmen, um genug Luft zu bekommen. Oft fällt unser Mund beim Schlafen auf dem Rücken aber von selbst schon auf, weil er ja eben auch entspannt und locker ist. Wir atmen in so einem Fall stärker ein und aus. Und das hat zur Folge, dass das sogenannte Gaumensegel, das Zäpfchen und der Kehlkopfdeckel im Wind unserer eingeatmeten Luft hin und her flattern, quasi vibrieren. Und das klingt dann wie die typischen Schnarchgeräusche. Oft hilft dagegen einfach eine andere Schlafposition. Aber es gibt natürlich noch ein paar andere Gründe, warum Menschen schnarchen. Am besten kann da ein Arzt helfen und beraten. Fragst du dich immer noch,